Ich habe zwei Gedichte für euch. Das erste habe ich im letzten Sommer geschrieben, am Tag nach der Bundestagswahl, als ich ein bisschen Zeit hatte nachzudenken und mir bewusst wurde, wie unglaublich viele Menschen in diesem Land der Meinung sind, dass es doch eine richtig gute Idee wäre, von Schwarz-Gelb regiert zu werden. Und ja, dann habe ich ein bisschen am geistigen Niveau des Landes gezweifelt. Und ja, manchen hätte das vielleicht dazu bewegt, in die Politik zu gehen oder so, aber ja, ich habe dann ein Gedicht geschrieben. Und das Gedicht heißt: Ihr seid das Volk. Sie haben gewählt, meine Damen und Herren. Nun, treten Sie ein. Lehnen Sie sich zurück, um 4 Jahre nur noch Zeuge zu sein. Wie? Das Richtige für Sie war diesmal nicht dabei. Gründen Sie doch 2013 Ihre eigene Partei. Ob schwarz, gelb, braun, grün, rot, orange, violett, neoliberal, rechts, links, sozial, hässlich, adrett. In diesem Brei wird schon jeder was finden, wenn Wahlkämpfer sich aalglatt vor den Kameras winden. Alle reden sie von Krise, gemacht von bösen Banken. Die Wähler haben wieder Ja gesagt zur Wirtschaft ohne Schranken. Schwarz-Gelb also, das habt ihr gewählt. Für den Weg aus dieser ach so schweren Zeit, wie man sich erzählt. Alle Mann nun auf zur nächsten Krise. Der Weg ist schon bekannt. Voll aufs Gas und dankbar mit 180 in die nächste Wand. Bauen wir ein neues Fundament. Mit schwarz-gelbem Zement. Ein Schildbürgerstreich von einer Wahl. Mit Guido als Aal und Angie als Hecht. Mir ist jetzt schon schlecht. Ich frag mich, was in 4 Jahren passiert. Ob wieder 16 Jahre schwarz regiert. Ich möchte einen formalen Antrag stellen. Ich bitte darum, das nächste Mal zuerst ein anderes Volk zu wählen. An diesem hier bin ich verzweifelt. Da kann alles geschehen. Sollen Sie doch Kuchen essen und gar nicht mehr wählen gehen. Dankeschön. Und das zweite Gedicht hat etwas weniger politischen Charakter, man muss es ja auch nicht übertreiben. Und heißt Nachruf auf den Tod. Herzlich willkommen, liebe Leute. Voll Trauer versammeln wir uns heute. Völlig ohne Sang und Klang setzte sich der Sensenmann gestern selbst die Sense an. Ein langes und ein schweres Leben ward ihm von jeher gegeben. Schon in der Schule fielen seine seltsamen Talente vielen auf. Keiner wollte mit ihm spielen. Er war kein Streber, er war nett, aufmerksam, durchaus adrett. Zurückhaltung war ihm ein Graus. Er sagte jedem grad heraus seinen Todestag voraus. So kam es, dass er einsam war und auch durchaus sonderbar. Jung brach er die Schule ab, als Papa ihm die Sense gab. Bald füllte er Grab um Grab. Tüchtig, wie es im Buche steht, kam stets eher zu früh als spät. Immer schick in schwarzer Kluft, umgeben von Verwesungsduft. Erwischte jeden, Held und Schuft. Für ihn waren sie alle gleich, ob alt, ob jung, ob arm, ob reich. Er erledigte gewissenhaft. Ein Sensenmann voll Stolz und Kraft. Nun hat's ihn selbst dahin gerafft. Hier liegen nun die müden Knochen. Seine Sense ist zerbrochen. Nachfolger wird es keinen geben, doch glaubt nicht an ewiges Leben. Die Himmels- und die Höllenboten kümmern sich nun um die Toten. Jeden trifft der Schicksalsschlag. Und wird es Zeit für euer Grab, holen sie euch höchstpersönlich ab. Danke fürs Zuhören.